Ich weiß nicht, aber irgendwie ist das komisch. Ich meine, die Kühe höre ich sogar im Pausenmodus. What? Ja, wie auch immer. Hallo zusammen und herzlich willkommen hier zurück bei mir auf meinem Kanal. Oder so. Bei Banished natürlich. Und wir haben das letzte Mal aufgehört, wo da der liebe Trader gekommen ist. Und der ist genau zur richtigen Zeit gekommen, weil wir haben von allem nichts mehr. Es ist alles aufgebraucht. Also werde ich mir mal bei ihm fett einkaufen, und zwar von allem. Einfach so, würde ich sagen. Das heisst 300 Kohle, 400 Eisen und, nein, das Holz, das sparen wir. Komm, nein. Mal, nein. Nein, das lassen wir jetzt mal. Nein, auf dem bleibt er jetzt halt sitzen. Gottes Namen. Dann brauchen wir da, warte jetzt mal, wie viel haben wir? 4500, das sind in dem Fall sicher mal 1000. Und dann noch Mathematik, Mathematik, immer nur Mathematik, keine Ahnung. Das sind mal 4000 und dann bräuchten wir ja eigentlich noch so etwa. What? Ah, komm schon. So, jetzt stimmt es nämlich. Und dann müsste das eigentlich wieder klappen. Wird jetzt ein bisschen hektisch. Natürlich, weil wir sehr, sehr wenige Ressourcen haben, gerade im Moment. Wird sich aber bald ändern, weil wir haben ja da ein paar neue Woodcutters. Woodcutter! Und zwar brauchen wir da 18, wenn alle fertig sind dann. Also einer ist jetzt momentan noch joblos, aber das macht gar nichts. Bilder, ja, die braucht es wahrscheinlich auch nicht mehr so ganz lang. Ganz so lang, ganz lang, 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 Dingsbums. So, mal schauen, wie sieht es bei den Minen aus? Noch 24% sind da drin. Und da haben wir doch da unten irgendwo, wo habe ich jetzt das Teil angebaut? Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es nicht mehr. Scheiße. Die Steinbruch suche ich, ehrlich gesagt. Da haben wir ja angefangen mit der Alkoholproduktion. Das wird dann auch noch ein Abenteuer, das kann ich schon mal versprechen. Aber wo habe ich den Steinbruch hin? Da, ich weiß es nicht mehr. Hast vergessen. Ah, da ist er, da ist er. Ich habe ihn gefunden. Alles klar, was ist da los? Ja. Aha, ja klar, wir haben ja noch eine weitere Schule gebaut und jetzt braucht man dort noch einen Lehrer. Wäre vielleicht nicht ganz so schlecht. Und wir haben einen Schüler, yay, wir haben einen Schüler. Was ist da? Town Hall, Dings, Bums, Zeug. Ah, wir haben neue, ich wollte sagen, Investoren bekommen auch natürlich noch Maden. 46 Stück, ja. Oh. Ja, sorry, Weihnachten ist vorbei. Nein, die hätte ich jetzt eigentlich gerne wollen. Bei uns gehen da langsam die Arbeiter aus. Gehen wir da halt wieder auf 2 runter. Die wäre jetzt recht, scheiße. Oh. Dann müssen wir halt warten. Das heisst, wir müssen jetzt auf einen Babyboom hoffen irgendwie. Obwohl eigentlich könnten wir ja dem Ganzen ein bisschen nachhelfen. Mache ich doch jetzt gerade mal. Ich bin so frei. Ich mach's jetzt einfach. Und zwar tue ich jetzt, sagen wir, wir haben ja irgendwann mal etwas gesagt, von wegen, da können wir noch Felder rein. Das heisst, da unten dürfen wir noch Häuseli bauen. Häuseli bauen. Häuseli. Wo können wir da? Da können wir zwar auch noch Häusli bauen. Machen wir auch. Und zwar Setting da. So rum. Da haben 4 Platz, das ist schon mal sehr gut. Wägli bauen. So. Würde ich sagen, komm schon, von da über. Einfach so gerade über, einfach so. So. Natürlich braucht es jetzt natürlich wieder ein bisschen mehr Bilder, also Bauarbeiter. Aber das tue ich jetzt, ihr kennt mich, gekonnt ignorieren, nenne ich das. Die sind auch im Bau da. Läuft nicht so viel, ja komm, machen wir halt noch 2 mehr. Ich bin jetzt mal so frei. Und dann mal schauen, wo das die Prioritäten setzen. Ich habe keine Ahnung, wo das jetzt momentan weitergebaut wird. Ich lasse mich ein bisschen überraschen. Ich glaube da. Nein. Nein. Verdammt. Ich habe keine Ahnung, was ich noch alles am Bauen bin gerade. Ich habe jetzt eine kleine Pause gehabt. Zwischen der letzten Aufnahme und der da. Die letzte Aufnahme habe ich noch letztes Jahr aufgenommen und die dann nehme ich jetzt da Jahr auf. Aha. Ja, was? Ja, das ist ja so. Die letzte Aufnahme war im Dezember von 2014 und heute haben wir doch schon den, keine Ahnung wie viel Januar. Ich glaube, der vierte, der dritte, der vierte, der fünfte. Irgendetwas dort umeinander. Irgendwann mal Anfang Januar halt. Und so, unsere Tavernen stehen. Das heisst, wo sind da unsere Tavernenleute? Brauer brauchen wir zwei Stück. Bam, und dann funktionieren die auch schon. Und jetzt hoffe ich einfach mal, dass das Ganze funktioniert. Also die machen das mit Äpfel und Äpfel. Ja, da haben wir aber gesagt, wir wollen Äpfel und Kirschen. Ja, Äpfel und Kirschen. Also das heisst, den machen wir jetzt mal auf Kirsch. Cherry. Cherry, Cherry Lady. Urheberrechtsverletzung, was ist das? Jawohl. Dann, weiter geht's. Was wollte ich noch machen? Wir hatten doch da irgendwo noch Felder gehabt, wo noch nicht. Ah, die habe ich dann schon aktiviert gehabt. Gut, dann läuft ja das. Dann bin ich schon fast stolz auf mich eigentlich. Mehr oder weniger. Da mit der Woodcutterisierung, das funktioniert auch wieder. Wo sind sie da wo? Sind da schon alle am Worken? Sind da schon alle am Worken? Hallo? Ja, es sieht nicht schlecht aus. Aber aus irgendeinem Grund dunkt es mich, dass es da am Holz fehlt. Also da sicher. Da auch. Was ist jetzt da? Firewood. Wir haben 1800, Junge. Verstehe ich jetzt gerade nicht so. Also natürlich ist da ganz viel Feuerholz rum. Nein, eben nicht Feuerholz rum, sondern einfach normales Holz. Was ich natürlich könnte machen jetzt. Soll ich das? Wir könnten da unten noch einen Marktplatz pflastern. Ja, einfach so pflastern. Trading Hall. Was? Trading Post? Nein, da wollte ich eigentlich. Der hat natürlich da genau keinen Platz. Und da hat ihr Platz, aber da ist er natürlich im Gebiet von der. Was ist das da? Der Hunter, ja genau, der Jäger und der Sammler, die befinden sich dort. Darum ist das ziemlich wie sagt man dem? Genau, undingsig. Unklug. Unintelligent. Anti-intelligent, keine Ahnung. So, da wird Eisen produziert. Da werde ich wieder mal auf Kohlen umstellen, weil Eisen haben wir momentan genug zusammen da. Oh, Trader kommt. Als hätte er gewusst, dass ich jetzt gerade da mit der Kamera oder mit dem Bild drüber hineinschweife. Mal schauen, was der uns bringt. Der bringt uns zu essen. Können wir zu essen brauchen? Ja, es steigt. Es geht. Es steigt. Es geht. Es steigt. Es steigt, glaub's. Und darum eigentlich nicht, obwohl wir können jetzt mal schauen. Hast du Äpfel dabei? Also du hast sicher mal Krise dabei. Dann nehmen wir doch da mal 2000, weil die brauchen wir jetzt nämlich für die Herstellung vom Alkohol. Und Äpfel hat er auch dabei. Nehmen wir doch da auch 2000. Und bezahlen ihn mit Leder wollte ich eigentlich nicht. Warme Kleidung wollte ich ehrlich gesagt auch nicht. Stahl, nein, das wollte ich auch nicht. Obwohl, von dem hätten wir jetzt gerade genug. Aber ich würde sagen Feuerholz. Mit Feuerholz. Oh. Ich sehe gerade, unser Feuerholz geht rapid runter. Aus was für Gründen auch immer. Vielleicht weil gerade Winter war. Ich weiß es nicht so recht. Aber ich würde sagen, wir machen jetzt mit Feuerholz. Feuerholz ist immer eine gute Sache. 4000 brauchen wir und 3, dann wäre das mal, ja, super gemacht. 1000 von dem und dann noch, sagen wir, 100 von dem. Dann haben wir nämlich unsere 4000 zusammen und Trade. Tradisieren und fertig. Dann kannst du eigentlich wieder gehen. Ciao, ciao. So. Gut. Also ich muss schauen, dass da die Holzhacker irgendwie ein bisschen besser versorgt werden mit Holz, aber ich weiß nicht wie, weil irgendwie, ich müsste da einen Marktplatz machen, aber ich weiß nicht wo. Da möchte ich wirklich sehr ungern, weil wir sind ja da schon recht im Gebiet drin von denen. Wenn wir jetzt da noch weiter in das Gebiet vordringen, Dings, ist das natürlich sehr ungut. Also was noch eine Idee wäre, wäre da, aber wohl schlecht wäre es von dem her gesehen eigentlich nicht. Ja, weißt du was, machen wir da einen. Ah, nicht Trading Post, da, der da wollte ich. So gerade neben der Kille. Da kann man sich vor dem Killengang noch schnell mit Alk eindecken. Jetzt ist das natürlich so, dass wir da. Nein, das ist blöd. Nein, das ist blöd. Das ist blöd. Also im Grunde genommen müssen wir das da abreißen und das da abreißen und dann können wir es da hinten machen. Oder was können wir das noch machen? Ich weiß es nicht. Man könnte natürlich auch hier ein bisschen ausbauen. Es ist die Frage, ist das gescheit? Eher nicht. Obwohl, warte jetzt mal. Wenn ich jetzt da einen tue. Wenn ich jetzt da einen würde bauen. Oh. Schnell meinen Blick da drüber schweifen und da ist mir zum Glück gerade noch aufgefallen, dass wir da ein bisschen Mangel an Leuten haben. Und zwar, oh shit, an ziemlich vielen Orten, da würde ich mal sagen, unsere Steinhauer, die tun wir jetzt mal ausschalten und schauen, dass wir da überall wieder die nötigen Arbeitskräfte hinbekommen. Scheissendreck. Das ist jetzt gerade nicht lustig. Und wie schon gesagt, wir müssen da ein bisschen die Geburtenrate ankurbeln. Sonst kommen wir da wieder in Misere rein. Dann soll ich die doch mal ein bisschen schneller aufbauen da. Und zwar die Häuser. Und dann müssen wir halt schauen, wie wir das mit der Woodcutter nachher machen. Gerade im Moment haben wir noch genug. Wenn ich da so auf die Zahl schaue. Und man könnte jetzt einfach mal sagen, gut, jetzt wird einfach von dem nichts mehr gelagert. So, und wie sieht es eigentlich da? Gut, das müsste eigentlich klappen so. Die sind munter am Produzieren, das gefällt mir. Die haben 185 Ale. Was? Was? Das läuft ja besser, als ich mir je hätte können erträumen. Ja, dann habe ich jetzt eine Idee, was wir da machen können. Und zwar, wir haben 381 eingelagert. Da würde ich sagen, wir tun da mal 300 rein. Und was bringt jetzt der mehr? Sachen, die mir nicht nützen. Also sage ich jetzt einmal Dismiss. So. Weil da können wir schon mal. Ah, jetzt habe ich wieder mit der Kamera rumgespielt. Ich hasse mich dafür. So. Da können wir jetzt nämlich den Alkohol ein bisschen auslagern, den zum Handeln brauchen, weil anscheinend brauchen wir nicht so viel. Und also wenn bei den Jägern weniger drin sind, das macht nichts. Bei den Fischern macht es nichts. Da haben wir viel zu viel drin. Aus was für Gründen auch immer. Und beim Rest tun wir da den Tailor noch aktivieren. Weil bei den Minenarbeitern, die können wir jetzt eigentlich auch mal abnehmen auf 20, weil das läuft. Ja, sagen wir sogar 15, das sollte sogar lange. Und wir sehen schon, wir haben immer mehr Studenten da. Oh, ist jetzt das echt wegen dieser Schule da? Warte, wo haben wir sie? 17. Wie viele Schüler haben wir jetzt gerade im Moment? Grafik. Übersicht. Übersicht. Studenten haben wir 57, 58. Ja, das ist klar. Also jetzt alles, was über 40 ist, also 17, wären eigentlich schon Arbeiter. Aber weil jetzt die natürlich in die Schule gehen, haben wir die nicht zur Verfügung. Jetzt ist mir alles klar. So, jetzt können wir aber auch wenigstens mal den Bau ein bisschen vorwärts treiben. Tun wir 14 mal. Als Bauarbeiterinnen. Und Oh Mann, die letzten paar Folgen ist immer alles so easy gelaufen und jetzt auf einmal ist wieder voll der Stress da. Ist das gerade gescheit, was ich gemacht habe? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich mache es einfach weiter, so wie ich denke, es kommt gut. Machen wir da wieder ein kleines Quartier hin. Müssen wir, glaube ich, da den Weg durchziehen. So. Und ich frage mich jetzt, wo die Arbeitskräfte bleiben. Also, wir haben ja eigentlich genug ausgewiesen jetzt. Jetzt brauchen wir natürlich 20, ist ja klar gewesen, weil ich ja die da noch gebaut habe. Aber eigentlich haben ja die Priorität auf denen. Aber ich habe keine Ahnung, wo die bleiben. Keine Ahnung. Da geht einfach nichts. Und dann die so einen langen Arbeitsweg. Da können wir doch schnell da nachschauen. Ja, das sieht fast dann aus. Blöd gelaufen. Das heisst, sie kommen hier hin, schwingen kurz einmal den Hammer und dann hauen sie wieder ab. Aber ich denke, dass mit dem können wir leben. Ja, und ihr seht da die Dame da, genau die Dame. Du bist schuld. Du bist das wahre Übel von dieser Welt. Noellar. 67, ja gut, in dem Alter sollte man eigentlich auch nicht mehr arbeiten, nach meiner Meinung nach. Aber ja. Oh, stimmt ja, eigentlich müsste ich jetzt da in dem Spiel wieder anders denken. Ich darf da nicht allzu sozial sein. Sonst haben wir da wieder das Problem. So, 8. Wird nämlich das Zeug da auch versorgt. Und da läuft's noch. Da läuft's auch. Also das ist alles absolut in Ordnung. Was ist jetzt da? Wieso 2? Oh, ich weiß wieso. Habe ich jetzt da unten und nein, noch weiter rein, weiter runter. Da! Na ja, klar. Da schaffe ich natürlich nur 2. Und da haben wir eine Person, die nicht weiss, was sie soll machen. Dann nehmen wir doch die weg und tun die wieder hinzu und dann haben wir alles klar. Gut. So, also der Marktplatz da, der versorgt jetzt dann in Kürze unsere Woodcutter, die wir jetzt hier hinbauen. Und zwar, obwohl nein, es steigt eigentlich gut an, also nein, ich lasse jetzt mal. Aber dort wäre sonst die Möglichkeit zum Ausbauen rum. Die Häuser sind immer noch nicht gebaut. Willst du mich verarschen? Wie lange geht denn das, um so ein Kackhaus zu bauen, Mann? Oh, ich raff's nicht, ey. So, kurzer Blick auf die Uhr verratet mir die Sendung. Die Sendung, was? What? Nein, die Folge natürlich. Ja, ich bin jetzt gerade bei Sendung, ich habe jetzt gerade vorher noch schnell Fernsehen geschaut. Und dort ist eine lustige Sendung gelaufen. Und irgendwie habe ich jetzt die gerade nicht im Kopf gehabt. Frage ich mich nicht wieso. Es war ein totaler Bullshit gewesen, wie alles, was im Fernsehen läuft, aber das ist wieder ein anderes Thema. Wie auch immer, die Folge sollte für das mal fertig sein und wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn wir dann da den Trader aufmachen. Ihr kennt ja das Spiel langsam mit dem Trader und so, dass ich immer beim Trader aufhöre. Ich kann nichts dafür, es ergibt sich einfach immer so grad. Und das nehme ich dann meistens halt grad so als, okay, wisst ihr was, das Mal machen wir es anders. Das 2015 ist das Jahr der Veränderungen. Muha! Nein, eigentlich nicht. Aber trotzdem, schauen wir mal, was der oben hat. Gut, und tschüss, kannst du wieder verreisen. Ja, der kleine Spoiler noch für die nächste Folge. Wenn ihr euch fragt bei der nächsten Folge, wieso verlässt jetzt der Trader einfach so unseren Trading Post, hat er ihn echt vergessen? Nein, ich habe ihn nicht vergessen, ich habe ihn schon angeschaut. Alles klar? Alles klar. Gut, also bis zum nächsten Mal und bis dahin noch eine schöne Zeit und bye bye.